Schon 50 Stutz verlangen sie anfängt für so Sachen auf gewissen Seiten. Jösses Giele, habe ich gedacht, das sind ja richtige Losbuben da, Holzabschneiderei. Das habe ich entdeckt auf eBay für 25, also halber Preis. Gibt's halt nicht mehr auf dem Markt. Mickey Mouse Boundless Creativity von Pop Mart. Letztes Mal, wo ich so etwas aufgemacht habe, ist mir leider das passiert. So Hurensöhne, Mann. Schau jetzt mal. Ist einfach kaputt gewesen, eben, Leute, keine Ahnung. Und heute hoffe ich, dass es ganz ist. Und da hinten sehen wir nochmal, was es alles so gibt, Interessantes. Der wäre sehr cool, irgend so ein Secret Rare. Und der, nein, nicht der, sondern der mit dem Bild. Der fände ich auch geil, wie er so durchs Porträt raus hüpft und so. Und ja, jetzt lassen wir uns überraschen, du, gell? Mal reingüchseln. Da hat immer so ein Kärtchen drin und auf dem Kärtchen steht es eben schon drauf, was es ist. Und das ist dann der Spoiler. Darum schaue ich das Kärtchen jetzt nicht an, sondern nehme den gerade raus. So, damit es auch der Überraschungseffekt einiges grösser ist. Verstehst du? Und wir haben. Oh! Shit! The Secret Rare, Mann! Boah, das ist der Geheimnisvolle! Wie geil ist denn das? Ha! Wow, voll glanzig, Magic Style. Schaut mal, wie das glänzt. Wow, krass, Mann. Ha, das ist der. Wie geil, Mann, der Geheimnisvolle. Cool, der ist am wertvollsten von allen, weil es ihn am wenigsten gibt.